Schluck Kaffee ist immer gut, ich bin ein Kaffeetiger. Hallo, liebe Freunde von YouTube, Pfeifenfreunde, und willkommen bei meinem neuen Video, das sicherlich ein bisschen, hoffentlich ein bisschen interessanter ist. Wo steht das jetzt? Ja, gut, lass ich das. Hoffentlich ein bisschen interessanter ist, als das mit dem Coronavirus, obwohl das überhaupt sehr interessant ist, denn man sollte am Leben bleiben, bitte. Man hat eh nicht so viel vom Leben und das Leben ist so kurz. Ja? So. Heute geht es um Pfeifen und Pfeifenzubehör. Also das Pfeifenzubehör habe ich vorher schon ein bisschen gezeigt, also ich mache da hier jetzt von dem, wie ich schon gesagt habe, von den Pfeifen, einige sollte man schon einige haben. Ich habe, glaube ich, jetzt nicht mehr selber mal erklären, am Anfang gehabt, die 1000 Stück, die kann man brauchen, auch wenn man diese Pfeifentricks macht, aber man sollte immer ein paar von denen haben. Das sind eben die dünneren, die Blitz mit 80 Stück pro Packung. Dies sind die Jean-Claude. Das sind sehr gut. Das sind sehr gut. Fusseln überhaupt nicht. Aber die auch nicht. Ja. Fusseln überhaupt nicht und haben eine Stabilität. Ja. Sind auch mit 80 Stück vertreten. Es ist halt so, manchmal sind sie sehr schwer durch den einen oder anderen Rauchkanal zu führen. Das kommt mir so vor. Ja. Das sollte man vielleicht zu denen greifen, die etwas, sind um eine Spur dünner. Wir müssen das anschauen, schauen wir mal, aber ich glaube, die sind um eine Spur, na, doch nicht. Ja, vielleicht war in der einen Pfeife das ein bisschen anders, im Prinzip sind es dasselbe. Schauen wir mal, ich habe da noch welche drinnen liegen, das ist ein bisschen grauer, muss man ausprobieren, das ist ja, sie sind länger, ja, das dicke Ende ist hinten schon ein bisschen dünner. Um eine Spur dicker sind sie auf jeden Fall. Ja? Aber die Fusseln nicht sind super, super Sache und sind auch 80 Stück. Habe ich von meinem Pfeifenladen Sink in Wien. Auch die alle. Was dann noch wichtig wäre, ja, die gehen auch noch. Welche das genau sind, das sind auch dünne. Der wichtige Trick, glaube ich, von der Firma Pfeifenhuber, als ich mal Pfeifen gekauft habe, mit ein paar hier. Pfeifenfilter. Na, das ausgeht. Wenn man ein Pfeifenfilterraucher ist, dann sollte man von denen auch jede Menge haben. Ich habe hier ein Schachbau, da sind jede Menge drinnen. Und noch die Faun habe ich auch noch. Irgendwie muss ich aber schon sagen, dass die bisher, glaube ich, meiner Meinung nach einen besseren Zug haben als die Faun. Aber die Faun sind nicht schlecht. Ich kann euch da ganz kurz, wenn ich aus dem Bild gehe. Entschuldige, da habe ich auch noch jede Menge Faunfilter drinnen, 9 mm und auch ein paar 6 mm, die habe ich aber jetzt gerade nicht hergerichtet. Die habe ich auch, aber solange ich die habe, brauche ich sie auch. Also es ist nicht so, dass ich jetzt nur die Stanwell habe. Entschuldige, wie schon wieder aus dem ich brauche jetzt so einen Tisch. So, dass ich so etwas trotz allem auch brauche. Die Frauen nicht nur die Stanwell. So, dann braucht man sowas hier. Weil ja auf den Pfeifen, wenn man schaut, was das für eine Pfeife ist, zum Beispiel einmal, dass man weiß, aha, so und so ist die Pfeife und natürlich auch welche Augen. Ich nehme praktisch Brille und diese hübsche Lupe mit Licht, damit ich weiß, welche ist. Und dann kann man auch genau schauen, ob die Macken haben beim Einkauf, beziehungsweise beim Internet. Und das ist ja immer das Problem. Manche Internetkauf, komme ich dann bei meinem nächsten Video, ist mir auch einiges schon passiert. Man ist nicht fehlerlos, man kann nicht immer klar sein und sagen, ich weiß alles, es geht. Das Problem hat ja jeder, aber bei Internetkauf geht man anders mal.
Was auch ist, sollte man, ich meine, ich habe noch kein richtiges Pfeifenfeuerzeug. Ich kaufe mir jetzt eins bei der Firma Sink in Wien, demnächst. Aber da habe ich halt auch ein paar Feuerzeuge, die, so hier, da gibt es ein paar, das obligate Feuerzeug, was man immer dazu bekommt. Da ist dann die Flamme da. Die Flamme hier ist nicht unbedingt sehr groß. Also man kann dann schon so die Pfeife anzünden, das ist dasselbe. Und dann habe ich noch eines irgendwo, ich glaube, das habe ich noch nicht erzählt. Das kann man verstellen, wenn man ein Feuer geben will. Das geht aber auch bei dem hier. Man verstellt es nach oben, Feuer. Oder man nimmt es dann. Ich meine, da kann ich immer mit der Kamera, nimmt das dann für die Pfeife. Es ist natürlich schon hier und da eine Sache, erstmal gehen die schneller aus, wenn du öfters Pfeife anzündest und dann musst du immer mit dem Daumen halten. Ja. Das ist halt auch ein bisschen ein Nachteil. Wenn da einer dieser Feuerzeuge kaputt ist, das kostet 1 Euro, was weiß ich, kann man es wegwerfen. Ne? Will man dann eben nächstes ein neues Pfeifenfeuerzeug kaufen, und zwar wenn es dann ein Peterson beim Sink gibt, aber okay, bis dahin. Dann gibt es natürlich Streichhölzer. Die da sind zum Beispiel reine Pfeifen, Streichhölzer von der Firma Sink, ja, von meinem Lasse, ist ja ganz klar, von meinem Tabakladen. Irgendwie kommt es mir vor, als wenn das ganz normale Pfeife. Aber okay, die nehme ich auch hier und da. Und dann gibt es noch diese Kerzen, Zündhölzer, die etwas längeren, die ungefähr so lang sind, wenn man Kerzen anzündet oder was. Die nehme ich auch hier und da, aber meistens nehme ich ein Feuerzeug. So, also Tuch ist nicht schlecht, ganz besonders bei meinen Pfeifen. Ich habe einen Glasschrank, der ist komplett voll. Und jetzt habe ich natürlich Pfeifenständer mit Pfeifen herausstehen. Und da kann schon sein, dass da der eine oder andere Schmutz auf der Pfeife ist, das ist ja kein Problem. Dann kann man das ein bisschen putzen und die Sache ist erledigt. Und man kann dann ohne weiteres das wieder hinstellen. Die werden deswegen nicht kaputt. Ja. Und ja, ich muss mir erst einen Platz machen, weil da, ich weiß nicht, die DVD, die Blu-ray und DVD, was ich da alle setze, sind über 800 oder was, mit allem drum und dran. Da brauche ich einen neuen Kasten, dass ich die rein tue, weil die schaue ich mir ja an, nicht alle, das geht ja immer aus. Da muss ich wahrscheinlich 150 Jahre werden. Und dann brauche ich einen Platz und dann kann ich die hier hinstellen. Ja. Aber bis dahin muss ich eben Notlösungen finden. Aber so viel schmutzig werden sie ja nicht. Also, die da zusammenräumen auch zu Hause. Also, wie gesagt, jetzt kommen wir zu meinen Pfeifen, die ich mir das sind eigentlich Pfeifen, die ich über Monate gekauft habe. Andere, die sind über Jahre, die werde ich dann auch vorzeigen. Jetzt glaube ich auch nicht. Vorzeigen. Und hier ist zum Beispiel, also jetzt brauche ich wieder die Brille. Ich glaube, ich kaufe jetzt wirklich so ein Band, das ist so hängt da ein Band. Wie so ein alter, nicht dumm. Weil jetzt, sonst ich vergesse da immer auf die Brille. So, gut. Hier habe ich zum Beispiel eine schöne, die hat mir sehr gut gefallen. Die Verzierungen, das Weiße, das ist so ein dunkles Blau, ist es meiner Meinung nach. Ja, so ein dunkles Blau gefällt mir sehr gut. Das ist eine Big Bang Fantasy, 9 mm. Da kann man mit einem Silberring, kann man da hineinschauen. Also, alles in Ordnung, da passt alles der Holm und auch das Mundstück passt hinein. Ja. Und vorne ist es schwarz. Ich habe jetzt immer überall die Schoner drüber, verzeiht mir bitte, aber ich möchte schon die oben haben und ansonsten vergiss ich es. Aber wie gesagt, das ist zum Beispiel eine Big Bang, eine kleine, aber man ist immerhin, schauen wir mal, naja, wenn man da einen naturbelassenen raucht, raucht man schon ein bisschen. Bei einem natürlich Hocharomaten, das zieht schon ein bisschen schneller nach unten, da wird es dann, sagen wir mal, mit hinlegen und ein bisschen eine halbe Stunde, plus minus. Aber trotzdem ein schönes Stück, gefällt mir sehr gut.
ist jetzt nicht übertrieben, dass man sagt, wow, das sind die Verzierungen oder eine riesige Sache, keine riesige Sache, eine ganz super kleine Sache und macht auch Laune. Ja, und da hinten schaut auch schön aus. Alles wunderbar dekoriert. Also das Muster hat mir sehr gut gefallen. Und so, wie die habe ich mir nämlich bestellt im Internet, aber bitte schlagt mich, ich weiß es nicht wo. Aber wie gesagt, die ist genauso gekommen, wie sie im Internet ausgesehen hat. Und ich muss ehrlich sagen, also da gibt es kein Makeln, kein Ruckeln, kein Nichts. Das ist wirklich eine tolle Pfeife. Die Big Bang Fantasy. Fantasia. Ja, gut. So, wo lege ich die jetzt wieder hin? Die lege ich da her. So, die nächste habe ich von der Firma Huber aus München. Schönen Gruß an euch. Danke für die schöne Pfeife, denn die ist wirklich, wollte ich haben. Und zwar ist es eine Representic Nummer 16. Da ist eine lustige Geschichte passiert. Man zahlt vor, egal wie der Preis war, das sage ich jetzt nicht, man zahlt vor und ich habe aber mir die Celtic 15 bestellt. Habe schon vorbezahlt und normalerweise, auch durch den Coronavirus, normalerweise war der Pfeifenhuber einer. Spätestens in 14 Tagen hatte ich sie. Also es sind 14 Tage vergangen, es sind 3 Wochen vergangen, der ist noch immer nicht gekommen. Die Pfeife ist noch immer nicht angekommen. Und plötzlich lese ich in meiner E-Mail, ja, lieber Herr sowieso, leider ist die Pfeife ausgegangen, die Nummer 15, darf es denn auch die Nummer 16 sein? Also ich geschrieben, na klar, 15 oder 16, das wird ja jetzt nicht unbedingt riesen Unterschied machen. Ne? Und dann kam dieses schöne Stück zu mir. Das ist sicherlich einer meiner Pfeifen 2020. Ich meine, da gibt es noch mehrere. Ja? Überhaupt, wenn ich da monatlich jetzt über die hinschaue, werden wir dann immer sehen. Also diese Pfeife, muss ich schon sagen, zählt sicherlich zu meiner Pfeife 2020. Ja? Und da sieht man, wie schön verziert sie ist, ja? Wenn man da genau hinschauen kann, wie schön sie hier verziert ist und da und Alter, da passt alles, da ist kein Kleckser, da ist nichts gebrochen oder falsch, das ist einmalig. Auch der Raum ist innen in Ordnung, wenn man da genau hinschauen kann, muss in die Mitte, ist das mal so. Das Pfeifenmundstück, ebenfalls eine normale, also ein Halsband, ne? Und super, und auch das hier gefällt mir wahnsinnig gut. Hier dieser Ring. Wenn ihr den Ring hier seht ihr den Ring? Also der gefällt mir auch sehr gut. Ich weiß jetzt nicht, seht ihr das auch richtig? Ich sehe es, aber seht ihr das dann auch hoffentlich richtig? Ja, so, also der Ring gefällt mir auch sehr gut. So, und diese Pfeife raucht sich ich sage immer die Pfeife, ich höre, ja, man sagt, dass die Pfeife raucht sich gut, ja. Die Pfeife raucht sich aber auch gut, weil der richtige Tabak drin ist, aber sie ist zugmäßig in Ordnung. Schauen wir mal, ob da noch was irgendwie, so, ja, genau. So, da hinein. Ja, ist eigentlich was in Ordnung. Schauen wir uns das an. Ja, wunderbar, diese Pfeife. Eine ältere 16-seitig. Und der Firma Pfeifenhuber und herzlichen Dank dafür. Ich weiß, ich habe es zahlen müssen, aber trotzdem herzlichen Dank. Geschenkt ist, gibt es halt nichts mehr. So, und jetzt komme ich zu einem Mann, mit dem ich ganz stolz bin. Einem Pfeifenverkäufer, den ich ganz stolz bin. Ja? Ganz kurz, ich muss mal was schauen. Geht das da? Ganz zugeht. Ja, muss ich mir dann anschauen, aber im Großen und Ganzen, ja, ist was passt da ist. So, und zwar ist es der Tom Darasch. Thomas Darasch. Tom Darasch. Hoffe ich. Sag das jetzt richtig. Und von dem habe ich eine Pfeife mir gekauft. Die Lording Brüher Line Nummer 40. Und schaut euch dieses Stück an. Schaut euch einmal dieses Stück an. Also,
da muss ich schon ehrlich sagen, das ist einmalig. Eine einmalige Ausführung. Ein einmaliges, unglaublich. Hier diese Verzierungen hier, dann, wie wenn das so abgehackt wird, mir kommt es so vor, dass das so ein Weg wäre, der dann auseinander geht. Ein Weg, den man geht und das hört sich vielleicht blöd an, aber das ist nur meine Interpretation. Ja, und oben dieses Rustikale da, das habe ich immer schon wollen. Und dann dieser schöne Holm, eine 9 Millimeter übrigens, ja, dieser schöne Holm und dann das schöne N, das Nordic. Ja, also, klar, also die ist auch eine Pfeife 2020, hundertprozentig, ja. Die ist makellos. Ja. Meine, also die ist einmalig und sowas, so ein wunderschönes Stück von Tom Darasch. Ich bin so glücklich, dass ich die bekommen habe. Ja, und dass die auch so ausgeschaut hat wie im Internet, als die gekommen ist, immer gedacht, ja, okay, ich bin mir schon sicher, dass andere sagen, naja, sowas kaufen wir jederzeit. Nicht? Ich habe da schon vom Rallye-Club die Pfeifen gesehen, da kommt die Pfeifen nicht mit. Unter Umständen, obwohl ich das nicht behaupten möchte. Ja? Also diese Pfeife ist da einzigartig. Und das ist sicherlich auch meine Pfeife 2020. Da bin ich, das ist unbedingt 9 Millimeter und ist auch ein tolles Stück. So, das wäre mal das hier. Ich weiß jetzt, die habe ich auch von Tom Darasch. Ja, genau, die habe ich auch von Tom Darasch. Und zwar die Winslow Crown Viking. Na, das ist ja auch ein super Stück. Und wiederum da oben gesprenkelt, wenn ich so sagen darf, ja, was mir irrsinnig gut gefällt. Und die Farbe ist einmalig. Ja. Das ist wunderschöne braune Farbe. Ich glaube, wahrscheinlich rotbraun ist die eher mehr. Ja, also wirklich ein tolles Stück. Schön, halt sich schön in der Hand und dann auch, schauen wir mal, machen wir eine kleine Probe. Ja, das ist schön, schön groß, der Innenraum. Und auch bei der Nording, da kann ich ganz, das ist ein ganz großer, da kann ich ganz tief hinein, das ist ein ganz großer. Jetzt habe ich einen schmutzigen Finger, da verzeiht man, aber das ist ja kein Problem. So, also diese ist auch von Tom Darasch und da muss ich schon ehrlich sagen, das ist ein wunderschönes Stück. Ja? Und ich bewundere ja die Menschen, die sowas machen. Man kann mir jetzt erzählen, was man will, dass ich so drüber Freude habe, ja. Das sind Künstler für mich. Weil man, es ist schon gut, ich kann eine Maschine haben, ich kann das richtige Holz haben, aber ich muss ja auch wissen, wie auf die Maschine, die sich so dreht, zugeht, dass ich mir das so mal anschneiden kann, damit es einmal das wird, was ich da jetzt zum Beispiel in der Hand habe. Also die sind für mich Künstler und ja, ich muss ehrlich sagen, selbst wenn ich das lernen würde, ich kriege das niemals so hin. Also ich glaube, ich bin sowieso kein technischer Genie. Also ich bin nicht das so. Ja, aber sowas hier ist, geht mir nicht satt sein. Also wirklich. Ja, wunderbar. Die Winslow Crown Viking von Mr. Tom Darasch, der will Mr. sagen. Ja, das habe ich jetzt loswerden wollen. So, dann komme ich zu einer Pfeife, die ja auch schön ist. Die ist nicht mehr, weniger minder. Das ist eine Molina Nautic. Wunderschönes Stück. Ich studiere und überlege und probiere, aber mir fällt es jetzt nicht ein, bei wem ich die gekauft habe. Bei der Rauchlounge oder beim Pfeifenhuber. Ich glaube bei einem von den beiden, aber jetzt bitte, das Geschäft soll mir nicht böse sein, wenn Sie das sehen, weil ich nicht weiß, wo ich es gekauft habe. Und ich kann es nicht sagen, aber das ist ein schönes Braun, schön gemacht, schön glatt. Das Schöne, man kann das gut. In der Hand hat es richtig ein bisschen ein Klopper, wie die Deutschen sagen, ein Riesending. Und wir machen jetzt wieder den Fingertest. Dann schaut er was an. Ah, das ist ein großer. Ja? Wenn man da draußen einen Fleck raucht, raucht man schon gute 1,5 Stunden mehr drin. Glaubwürdig. Ich schaue leider nie auf die Uhr. Aber im Großen und Ganzen dann das gebogene Mundstück,
Das ist schön angepasst. Schauen wir uns das einmal an. Draußen. Vorsichtig. Genau, da ist wieder der 9 mm Filter von Steinwell. Da die Kammer, wenn man da schauen kann. Die Kammer da, ich muss das ein bisschen höher heben jetzt. Klar. Da kann auch in Ordnung. Und hier das kleine runde Stück. Genau. Hier haben wir dann, das haben wir dann ein bisschen so. Wir machen das noch mit zusammen. Ich muss erst die Rhetorik da kriegen, glaube ich. Die wird ein bisschen Botscher anstellen, aber so. Wenn man das dann so dreht, sieht man das wunderschöne Pfeife. Wirklich einmalig. Da kann man sich nicht genug satt sehen. Ja. Gut, das wäre die Molina Nautic. Bitte verzeiht mir, ich weiß jetzt nicht, wo die her haben. Wir haben jetzt leider keine Pfeife angezündet. Ich rauche jetzt mal eine Zigarette an. Ich hoffe, ihr habt nichts dagegen. Ja. Gut, dann machen wir es halt mit Pfeifenfeuerzeug. Weil mein richtiges finde ich jetzt nicht überall. Oh, da hinten liegt, nein, hinten Kaffee. Da passt es. So. So liegt die brauche Zigarette. Leider bin ich auch ein nicht allzu leichter Pfeifenraucher. So. Da ist wieder, jetzt kommt wieder eine Pfeife, die mir sehr gut gefallen hat. Das ist eine etwas kleinere. Eine Jolly Roger. Ja, aber fragt mich bitte auch nicht, wo ich die gekauft habe. Ja, es könnte sogar sein, dass ich die beim Amazon gekauft habe. Das kann auch sein, weil ich habe auch Amazon-Pfeifen. Bitte, das sind keine schlechten Pfeifen. Ja. Sicher, man kann immer einfahren. Wie gesagt, beim Internetkauf ist man nie gefeit. Aber ich muss sagen, bei Pfeifenhuber, Tom Darasch, Paul Bugge, pipetrader.de und wie sie alle heißen, bei denen ich ja bestelle, also habe ich noch kein Problem gehabt. Ich glaube einmal. Aber das war im Prinzip kein Problem. Ja, also das ist, hat sich gleich erledigt. Und da, mir gefällt diese Form so. Ja. Die schaut, ja, die Form gefällt mir irrsinnig gut. Ich habe da von der Bitschokar eine, und zwar eine Cobra. Das gefällt mir auch, also schwarze. Ich muss ja dann irgendwann, zeige ich dann irgendwann mal vor. Ich habe dieses Stück, gefällt mir sehr gut. Da wusste ich, dass sie klein ist. Dieses Stück hat mir sehr gut gefallen. Das Braun, ich liebe ja gern braun, blau, wenn es schön verziert, schön glatt. Und da kann man auch, da komme ich gar nicht ganz runter. Also ich schätze, dass bis daher geht, weil mein Finger zu dir so wieder schmutzig. Und da haben wir dann Jolly Joker, die Firma, also das Zeichen hier. Hier steht Jolly Joker, Jolly Roger, Entschuldige. Und hier steht dann das Zeichen. Jolly Roger drauf, meine ich. Wenn man das jetzt sieht. Eher weniger, ne? Naja, okay. Auf jeden Fall diese Pfeife, die fällt mir auch sehr gut. War nicht einmal teuer. Ich weiß aber nicht, ob ich von Amazon, aber irgendwo habe ich es auf jeden Fall. Ich weiß, dass ich es im Internet gekauft habe. Also die Jolly Roger, auch eine nette kleine, so viel zwischendurch. Ja? Okay, die habe ich ja gestern schon gezeigt, ich zeige es jetzt noch einmal. Die ist ja auch nicht schlecht. Die Antemanga Pfeife für 59 Euro, ohne Versandkosten. Meine Leute, mit den Versandkosten hat es kostet 70, vielleicht 75 Euro. Da kauft man also sowas einmalig. Wiederum da oben, was ich so sehr liebe, das Gesprenkelte, in der Mitte wieder einmal rein. Das ist ein Pick, das ist ein ganz großer, geht bis daher, also einmalig. Da wird ein Fleck rausgeraucht. Das war, glaube ich, gestern. Aller Bonheur. Nicht nur der Fleck, auch zum Rauchen. Also auch die Pfeife. Wunderschöne Pfeife von Anton Mahner. Herzlichen Dank, lieber Herr Mahner. Ja, so. So ein Schicksal nicht kann erleben. Das glaube ich. Gut. Dann habe ich noch eine Pfeife hier, die Mastro de Paya. Die hat mir auch sehr gut gefallen. Die Mea Culpa war es auch wieder nicht, wo man die gekauft hat. Aber die war auch wieder internetmäßig und kam so daher, so wie es drinnen, so wie es im Internet angepriesen wurde. Und das ist auch ein wunderschönes Stück. Hier die Sandstrahlung, ich glaube, das ist Sandstrahlung, bitte. Also ich glaube, ist das
dass das rustiziert ist. Das kann ich nie unterscheiden, zumindest am Anfang nicht, da muss ich mir ein bisschen mehr hineindenken. Liebe Leute, ist es sandgestrahlt oder ist es eher rustiziert? Das ist bei mir immer schwer zu erkennen für mich. Ja, wenn mir einer helfen kann, dann kann er mir doch schreiben und sagen, was das für eine ist. Ich hoffe, dass ich mir das endlich irgendwann mal. Ja, ein schöner Holm, dieses Zeichen da vorne gefällt mir auch sehr gut. Schön verziert und ist auch, naja, auch eine ordentliche Pfeife. Ja? Dann schauen wir mal, machen wir sie mal auf. So, den Holm hinein. Ich glaube, jetzt schon langsam kriege ich es raus, ich muss das immer hochheben. Ja, genau, so. Dann sind wir in den Kanal, also in den Kopf hinein. Und dann schauen wir mal. So, wenn ich denn das ganz genau sehe. Da ist noch nicht viel Schmutz, den wir erst einmal, glaube ich, geraucht. Ja, aber wie gesagt, das super Pfeife und war auch nicht, dass ich jetzt sage, das Budget hat aber jetzt geraschelt. So war es nicht. Wunderschöne Pfeife. Danke an den, bei dem ich es gekauft habe. Ja, jetzt komme ich wieder, meine Herrschaften. Weil der Tom Darisch was zum Augen getan. Das ist mein bester Freund, glaube ich. Und jetzt kriege ich auch sogar Pfeifentabak von Tom Darisch. Bei allen anderen Internetanbietern haben die immer gesagt, Pfeifentabak können wir nicht liefern wegen der Steuerbanderole. Alles okay, kann ich verstehen. Beim Tom Darisch habe ich überhaupt nicht geschaut, und habe mir gedacht, ich schreibe den einmal. Und er schreibt, kein Problem, wir liefern auch Pfeifentabak nach Österreich. Also dann liefert er auch nach Wien, die Hauptstadt. Warum nicht? Vielen Dank, haben wir gleich gefallen. So, und jetzt wieder Tom Darisch Pfeife und die gefällt mir auch. Die gefällt mir ganz gut. Und wisst ihr, was ich mir sage, das ist Baum. Da kommt jetzt ein Pflock daher. Na, das ist eine kleine, aber eine Leopard. Die nennt sich Leopard. Naja, geht auch ein bisschen da, so. Da schon. Und dieses Bernsteinmuster da, oder? Bernsteinmuster, sagt man auch dazu. Das sind die Leopardenflecken, die ein Leopard nochmal auf seinem Körper hat. Die hat mir irrsinnig gut gefallen. Die musste ich haben. Ja, wie lange raucht man an dieser Pfeife? Eine halbe Stunde, dreiviertel Stunde, 20 Minuten. Es kommt darauf an, wie man möchte das genießen. Ich möchte auch den Tabak genießen. Und ja, auch eine tolle Pfeife. Und war, ja,